Hey Dudes, da ist der Martin, so wie ihr ihn kennt und liebt. Er ist immer schön angelegt, er flucht nie, er benimmt sich immer mega passend. Hey, so funktioniert das überhaupt nicht. Ich weiß nicht mal, wie man eine Krawatte bindet. Ich habe es nicht geschafft, um eine verdammte Krawatte zu binden. Ich kann das nicht. Ich fühle mich einfach nicht wohl so. Okay, vielleicht funktioniert es ja jetzt so. Hä? Zweiter Anlauf. Hey Dudes, ich bin der Martin. Die fragen euch bestimmt, warum hätten da Depp jetzt ein Hemd an? Und so eine schöne Fliege. Das ist meine selbst kreierte Fliege. Wir haben es tatsächlich zusammen geschafft. 250 Abonnenten. Unglaublich. Mir fehlen die Worte. 250 fucking Abonnenten. Ich habe nicht einmal mit 10 gerechnet. Ich bin mit 50 schon völlig verwirrt gewesen. Geschweige denn mit 100. Und jetzt sind wir 250. Ich verdanke das alles nur dir. Du bist Mitglied von diesem Channel. Das alles hier gehört dir. Ich gehört dir. Der Channel gehört euch allen zusammen. Und ich finde es der absolute Wahnsinn. Und wegen dem will ich von ganzem Herzen mich dafür bedanken, dass ihr hier dabei sind. Ich hätte es echt nicht gedacht, das ist so krank, dass plötzlich einfach 250 Abonnenten da sind. Ich habe nicht damit gerechnet, ich bin überrumpelt. Zusammenfassend gesagt, danke dir. Schau jetzt das einmal an. Zeige ich es gerade mal. Wieso geht's nicht? Dann brauchen wir auf und Dingis und zum links rechts. Ich mach nichts. Hey Dudes, ich bin der Marmalartin. Das neue Gourmetfrühstück des Jahres. Komm, Walti. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob ich hier sein sollte. Die Alpen sind ein absoluter Fake. Schau's an. Du isst gar nichts. Die Alpen sind ein Loch. Da raus. Weg, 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 weg. Jetzt kannst du mal. Nein, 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 wieso, Mann? Dudes, wir haben es herausgefunden. Die Alpen sind ein Loch. Ich habe eine Idee. Galileo, Galileo. Schau das Thema, ich find's so hammergeil. Meine Singkünste sind auch toll, von dem her halt die Schnurre. Ah, jetzt, look! Boom, boom, boom! Komm, auf den Marco, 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 jawohl! Okay, ich glaube, das sollte auch nicht sein, weil der Ueli kommt nicht zurück. Okay. Es ist das gewesen, kurzzeitig. Und jetzt frage ich nochmal, warum Bohrmaschine? Ich bin mir immer noch nicht ganz sicher, ob ich da sein sollte. Tada! Sali Ueli! Hallo Vater. Neue Idee! Ich explodiere jetzt einfach alles an Ort und Stelle und dann spickst du das eh nicht auf rein. Los! Zack! Yes! Schau mal, du kannst dem Schwein Helm anlegen. Yes! Perfekt! Und dann noch Aviators. So fliegt man! Ooh, baby, I like it raw. Tatsächlich. Level geschafft! Yes! Surprise, motherfucker. Ernsthaft? Scheiße! Nein, wir haben den Hut verloren! Hut! Hut! Schau mein Herz! Das lebt noch! Los, Herz! Gib mir mein Herz zurück. Die poppen sicher auch so raus. Talk dirty to me. So, ich hoffe, euch hat die ganze Sache gefallen. Ich feiere natürlich jetzt noch ein bisschen den Meilenstein, den wir hier zusammen erreicht haben. Und zwar mit einem richtigen Glas Wein. Für so einen Moment brauchen wir aber natürlich auch ein richtig passendes Glas. Yes! Sie geht der Wein nicht auf. Fuck! Ah! Ah! Ich glaube, ich brauche mehr Wein. Auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Zum Wohl. Tschüss. Tschüss, tschüss, tschüss.